Willkommen zur alljährlichen Silvester-Gala mit mir, Schnitt Schneider. Und auch dieses Jahr vergeht dieses Jahr wieder wie jedes Jahr. Wenn das Jahr vergeht, ich möchte mit euch meinen werten Freunden mal wieder zelebrieren. Und das macht man doch am besten mit einem schönen Feuerwerk. Wow! Ja, das war nicht so spektakulär. Das hatten wir schon letztes Jahr. Und deswegen, meine lieben Schnitti-Freunde, machen wir dieses Jahr ein bisschen mehr. Wir feiern Silvester richtig! Silvester muss knallen! Silvester wollen wir richtig feiern. Habe ich mir da ein bisschen mehr Feuerpower geholt. Silvester! Hä? Silvester! Oh! Silvester! Oh! Silvester! Oh! Entschuldigung! Sorry! Hast du mich ins Fenster gefetzt? Ja! Ach ja? Ist eh cool, oder? Finde ich ziemlich scheiße! Du bist scheiße! Du bist scheiße! Du bist scheiße! Was ist leicht? Komm mal her! Ach ja? Ach ja? Du bist ein Hurensohn! Ach ja? Ach ja? Komm mal her! Komm mal du her! Komm du her! Komm mal du her! Ja? Ach ja? Ich hau dir aufs Maul! Was ist mit dir? Ich komme drunter und hau dich zusammen! Okay! Was? Okay! Ich versteh dich nicht! Ich geh runter und... Ich möchte dir aufs Maul brunzen! Was? Brunzen! Ich hab... Ich hab keine Ahnung was du sagst! Treffen wir uns einfach unten und ich hau dich zusammen! Was? Was? Ich möchte auf die Gurschen hauen! Okay, keine Ahnung! Fick dich! Ich geh einfach runter! Sehen wir uns unten! Ah! Warte! Warte kurz! Warte, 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 warte! Warte ganz kurz! Ganz kurz! Warte, warte, warte! Warte, warte, warte! Warte, warte! Ja, guck! Schnitt! Hörst du das? Die Boomerinn läutet das neue Jahr ein! Ja? Was hältst du davon, wenn wir uns vertragen? Neuanfang! Ja! Du hast recht! Ich kann den Neuanfang gut gebrauchen! Ich hab was zum Zelebrieren mit! Ja, was denn? Very cool! ... ... ... Untertitelung. BR 2018